Das Wasser kann man bedenken, wo es drin ist. Das ist frisch, wenn der so aufgehöhlt ist. Das ist frisch, wenn der so aufgehöhlt ist. Oh jei! Oh shh! Oh shh! Du bist gut. Einmal? Ah, der schei. Zärschi Du bist so verrückt. Ja, Schischke ist er wasch. Ja. Entschuld, keine Mücken.